아멘. 감사합니다. Amen, vielen Dank. 여러분의 가진 기능이 하나님 나라의 일에 쓰임 받게 된 것이 축복인 줄 믿습니다. Und ich glaube fest daran, dass eure Talente, die euch gegeben wurden, ein Segen Gottes ist. 하나님 주신 그 달란트로 독일과 유럽 237 나라 5천 종족 살리는 응답의 기능이 될 줄 믿습니다. Und ich bin fest davon überzeugt, dass eure Talente genutzt werden, um Deutschland, Europa und die 237 Länder zu retten. 오늘 주제가 문제 속에서 받은 응답이라고 제목을 잡았습니다. Der heutige Titel lautet, die aus dem Problem erhaltene Antwort. 여러분은 사도행전을 읽어가면서 어떤 마음과 생각이 드셨습니까? Welche Gedanken hattet ihr, als ihr die Apostelgeschichte durchgelesen habt? 부활하신 예수님께서 제자들에게 해주셨던 말씀 그대로 성취됨을 우리가 확인하고 있습니다. Wir können bestätigen, dass all die Worte, die bereits in der Bibel geschrieben worden sind, in Erfüllung gehen. 그런데 그 성취되어지는 방법이 문제, 갈등, 위기 속에서 성취되어짐을 보게 됩니다. Aber wir können auch sehen, dass die Worte auch durch Probleme und Schwierigkeiten erfüllt werden. 그렇다면 우리는 문제 보는 눈이 바뀌어야겠죠. Dann sollten wir die Probleme dann anders betrachten. 문제가 있다, 큰일 났다가 아니에요. Auch wenn Probleme kommen, heißt es nicht, dass wir in großer Gefahr sind. 지금 하나님께서 내게 역사하고 계신다. Der Herr ist jetzt mit uns. 하나님은 지금 내게 응답하고 계신다. Der Herr antwortet mir auch jetzt. 우리가 이 지역 복음화를 놓고 기도하고 있거든요. Wir beten für die Evangelisierung dieser Region. 근데 우리 이숙형 권사님이 자꾸 저 병원을 자주 가세요. Aber unsere älteste Lee besucht häufiger in der letzten Zeit 세인트 요셉 병원이죠. St. Joseph. 그 옆에는 또 루터 병원이에요. Und das ist auch eine Luthers. 두 개 다 SN 대학 병원 아래 있는 시스템입니다. Und die Krankenhäuser und die Kirche gehören beide zum Essener. 우리가 지역 복음을 놓고 기도하고 있으니까 그 현장도 우리의 현장 아니겠습니까? Und da wir für diese Region Essen Evangelisierung beten, gehört das ja auch zu unserem Umfeld dazu. 자꾸 우리 권사님 때문에 자꾸 그 병원을 놓고 기도하게 되는 거예요. Und deswegen durch die älteste Lee bete ich derzeit häufiger für unsere Region. 이번 주에 오는 월요일에 수술이 있지만 하나님의 사명 가지고 가시기 바랍니다. Am kommenden Montag steht zwar die OP an, doch ich hoffe, dass die Älteste mit der Mission Gottes hineingeht. 저 현장에도 구원받을 자가 있기 때문에 하나님이 파송하신 겁니다. Weil es in den Feldern Leute gibt, die gerettet werden müssen, schickte der Herr unsere Älteste ein. 인생의 풍랑이 온 줄 알았는데 그게 멜기데 섬에 도착하게 된 겁니다. Es mag sein, dass es sehr große Schwierigkeiten sind, doch wir sind auf der Insel Melite gelandet. 그로 인해서 멜기데 섬이 복음화가 됩니다. Und dadurch wurde auch die Insel Melite auch evangelisiert. 우리가 하나님 안에 있다는 주의 은혜 안에 있다는 이것이 얼마나 큰 은혜고 감사인지 모릅니다. Wir vergessen auch häufig, wie groß der Segen ist, dass wir in Jesus Christus gerettet worden sind. 옛날에는 문제, 갈등, 어려움이 있으면 원망하고 불평했는데 이제는 그 모든 것이 주의 은혜인 것을 알게 된 것이죠. Denn früher, wenn die Probleme kamen, hatten wir immer ständig gemeckert und sind gescheitert. Jedoch jetzt wissen wir Bescheid, dass es wirklich der Plan Gottes ist. 그래서 진짜 복음 받은 사람은 감사하게 되어져요. Und die Leute, die das Wort wirklich empfangen haben, sind immer dankbar. 초대교회는 현실 속에 어려움이 있었지만 감사했거든요. Die frühere Kirche hatte in der Realität sehr viele Probleme, doch sie waren immer dankbar. 왜냐하면 그 어려움은 나의 멸망의 어려움이 아니라 하나님이 나를 축복하시기 위한 문제라는 걸 알기 때문에요. Denn sie wussten ganz genau, dass die Schwierigkeiten, die auf sie zukommen, nicht Schwierigkeiten sind, sodass sie scheitern werden, sondern wirklich die Antworten Gottes sind. 정말 내가 예수 그리스도를 만나고 나면 내가 얼마나 큰 축복을 받았는가를 깨닫게 되죠. Und wenn wir wirklich den Herrn Jesus Christus treffen, wissen wir direkt Bescheid, wie groß der Segen ist. 하나님을 떠나서 죄악 가운데서 멸망받아야 될 내가 예수님을 만나서 구원받았다는 이 사실만으로도 너무나 놀라운 은혜라는 것을 알게 됩니다. Allein die Tatsache, dass wir selbst eigentlich unter der Flüche und Katastrophen sterben sollten, bereits gerettet worden sind und zum Leben erweckt wurde, ist ein sehr großer Segen. 우리가 세상적으로 죄를 많이 지어서 그 죄가 용서함 받아서 구원받았다는 이런 의미보다도 영적인 게 깨달아지니까 진짜 죄가 뭐라는 게
깨달아진 것이죠. Und endlich, wenn unsere wenn unsere Seele aufgeklärt wird, dann können wir unterscheiden, was die Sünde war und was nicht. 세상 사람들이 말하는 그 죄 이전에 근원적 죄가 있다는 게 깨달아진 거죠. Und dann wird uns auch klar, dass es auch die Sünde gibt, die wir begehen, aber auch die Ursünde auch gibt. 그런데 세상 사람들이 이 죄가 뭐라는 걸 모르니까 열심히 살고 최선을 다해 살고 성실하게 사는데 왜 내게 문제가 오는지를 모르는 겁니다. Doch weil die Menschen die Ursünde nicht wissen, versuchen sie durch ihren eigenen Fleiß und Leistungen gute Taten zu erbringen, sodass sie sündenfrei leben können. 이 죄에 대해서는 성경에서만 정확하게 설명하고 있거든요. Doch einzig die Bibel erklärt den Menschen, was die Ursünde ist. 근데 사람들은 성경에서 말하는 이 근원적인 죄가 뭐라는 걸 모르니까 그냥 세상에서 배운 대로 열심히 살면 되는 줄 알고 살아가는 거예요. Doch da die meisten Menschen aber von der Ursünde gar nicht wissen, versuchen sie mit ihrem eigenen Fleiß gut zu leben. 그런데 사실 이 죄 문제가 해결이 안 되니까 끊임없이 저주와 재앙이 불어닥치는 겁니다. Aber solange man nicht von der Ursünde befreit worden ist, kommen immer wieder Schwierigkeiten. 그 뒤에는 인간을 멸망시키는 흑암의 역사가 존재하고 있는 것이죠. Und die meisten Menschen wissen auch nicht, dass dahinter die dunkle Mächte versteckt. 도대체 그게 어떤 존재인지를 모르니까 당할 수밖에 없는 겁니다. Sie wissen nicht, was für ein Wesen dahinter steckt, deswegen werden sie immer wieder getäuscht. 하지만 이 문제는 우리의 열심과 우리의 행위로 해결될 수 있는 게 아닙니다. Aber die Ursünde können wir nicht durch unsere eigenen Taten lösen. 우리의 것으로는 해결할 수 없기 때문에 하나님께서 직접 사람의 몸을 입고 이 땅에 오신 것이죠. Da wir das mit unseren eigenen Taten nicht tun können, kam der Gott in menschlichen Gestalt auf die Erde. 그래서 우리가 해결해야 할 그 죄 문제와 저주와 재앙의 문제를 십자가에서 완전히 해결하신 것입니다. Und am Kreuz erlöste er uns von all den Sünden. 이건 우리의 행위로 열심으로 해결할 수 있는 일이 아니에요. Und diese Taten hätten wir niemals mit unseren eigenen Leistungen geschafft. 그래서 믿으라고 하신 겁니다. Und deswegen sagte der Herr, dass wir an ihn glauben sollen. 예수님께서 이 사실을 완전히 해결하셨음을 믿을 때 하나님께서 그 은혜 속에 우리의 인생을 붙잡아 주시는 겁니다. Genau ab dem Zeitpunkt, wo wir an den Herrn Jesus Christus glauben, der uns von den Desastern und Flüchten gerettet hat, segnet er uns. 우리가 이 예수님을 알고 예수님을 구주로 영접할 때 이 저주와 재앙에서 완전히 해방됐다는 걸 알고 이 사실을 내 삶에서 누리니까 감사할 수밖에 없는 것이죠. Und ab dem Zeitpunkt, wo wir den Herrn Jesus Christus als unseren Herrn bekennen, beginnen die ganzen Antworten Gottes. 뭔가 죄의식 속에 눌려서 하는 신앙생활이 아니라 운명에서 완전히 해방하신 그리스도를 만난 그 기쁨으로 참된 회개가 회복되는 것입니다. Wir leben unseren Glaubensleben nicht dadurch, weil wir immer Sünden begehen und sie irgendwie gut gleichen wollen, sondern weil wir von der Gnade Gottes dankbar sind. 그래서 우리는 더 이상 운명에 묶여 있는 존재가 아니라 하나님의 언약의 축복 속에 있음을 기억하시기 바랍니다. Deswegen solltet ihr niemals vergessen, dass wir nicht mehr von dem Schicksal gebunden sind, sondern von dem Herrn. 그래서 더 이상 우리에게는 문제가 아니고 갈등이 아니라 하나님이 축복으로 이끄시는 응답의 여정인 거예요. Deswegen sind die Probleme keine Probleme und keine Schwierigkeiten, sondern das ist wirklich die Antwort Gottes, die er uns gegeben hat. 분명히 우리가 예수 그리스도를 믿고 하나님의 자녀가 됐는데 사실은 내 안에 그리스도의 망대가 없으니까 자꾸 속는단 말이에요. Und auch wenn wir den Herrn Jesus Christus wirklich als unseren Herrn bekennen, kann es sein, dass wir ständig noch getäuscht werden, weil wir den Turm Gottes nicht in uns errichtet haben. 옛날에 내가 배웠던 가치 기준이 그대로 남아서 그걸로 살아가니까 계속 어려움 당하는 거예요. Denn all die Grundlagen, die wir bereits von der Welt gelernt haben, in uns eingeprägt ist, werden wir ständig getäuscht. 이제는 예수님께서 가르쳐 주신 것으로 나의 망대를 완전히 바꿔서 모든 문제 속에서 하나님의 응답을 누리는 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Aber nun sollen wir die Grundsteine was in uns eingeprägt ist, mit dem Wachturm Gottes neu errichten. 그래서 하나님의 언약 붙잡고 이 감사를 회복해서 현장에 나가야 되는데 운명에 여전히 묶여 있으니까 문제 갈등 속에 붙잡혀 있는 거예요. Und eigentlich müssen wir bereits von dem Schicksal uns nicht mehr gebunden sein, sondern in das Feld hinausgehen und das Wort predigen. Doch wenn wir immer noch die falschen Einstellungen in uns drin haben, dann... 이제 승리하신 예수 그리스도 이름으로 일어나시기 바랍니다. Aber ich hoffe, dass ihr durch den siegreichen Namen Jesus Christus aufstehen könnt. 운명에서 완전히 해방되고
운명에 묶인 자들을 그리스도 이름으로 살려내는 전도자의 축복을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr den Segen des Evangelisten genießt, die wirklich den Segen Gottes wirklich festhalten und hinausgehen. 안 그러면요, 자꾸 나의 무능함에 속고, 나의 가난함에 속고, 나의 질병에 속아요. Denn ansonsten werden wir durch unsere eigenen Realitäten getäuscht. 이미 십자가에서 예수님이 다 해결하셨음을 믿으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Aber ich hoffe, dass ihr ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr daran glaubt, dass all eure Probleme bereits am Kreuz gelöst worden sind. 오히려 그 무능함 때문에, 오히려 나의 가난 때문에, 오히려 나의 질병 때문에 부활하신 그리스도를 만나고 그 은혜로 시작하는 것입니다. Und dank unserer Schwächen und Realitäten konnten wir den Herrn Jesus Christus treffen. 이제 실제 우리의 삶이 사망에서 생명으로 옮겨지는 신앙생활이 회복되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr ein Glaubensleben lebt, wo ihr von dem Tod befreit werdet und zum Leben erweckt werdet. 왜냐니까 우리를 구원하신 이 은혜로 풍성해야 되는데 이런 것들이 내 안에 들어와 있으니까 감사가 안 되는 거예요. Denn wir sollten eigentlich voll mit der Gnade Gottes sein, dass wir, allein für die Tatsache, dass er uns erlöst hat. Doch in uns sind immer noch irgendwelche andere Probleme. 뭔가 우리가 하나님의 은혜와 평강 속에 임해야 되는데 뭔가 모르게 분노와 이런 억울함 때문에 점점 사나워져 가는 거예요. Aber an sich müssen wir mit der Gnade Gottes komplett sein. Doch in uns steckt immer noch Wut und Hass drinne. 하나님의 은혜로 풍성하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr voll mit der Gnade Gottes seid. 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus. 그냥 사납게 사실랍니까? 우리가 마가복음 4장 14절로 20절 말씀을 보기를 원합니다. Lasst uns gemeinsam Markus Kapitel 4, Verse 14 bis 20 lesen. 예수님께서 직접 가르쳐 주신 말씀입니다. Das hat der Herr Jesus Christus uns persönlich gelehrt. 씨 뿌리는 자의 비유입니다. Und es ist ein Vergleich und einem Seemann. 그걸 예수님이 직접 해석해 주신 거예요. Und der Herr Jesus Christus hatte uns das auch aufgeklärt. 뿌리는 자는 말씀을 뿌리는 것이라. Der Seemann sät das Wort. 말씀이 길가에 뿌려졌다는 것은 이들을 가리킴이니 곧 말씀을 들었을 때에 사탄이 즉시 와서 그들에게 뿌려진 말씀을 빼앗는 것이요. Auf dem Weg fällt das Wort bei denen, die es zwar hören, aber sofort kommt der Satan und nimmt das Wort weg, das in sie gesät wurde. 여러분들이 예배하는 것도 중요하지만 예배 속에서 말씀을 붙잡아야 돼요. Es ist zwar wichtig, dass ihr den Gottesdienst feiert, aber ihr müsst wirklich an dem Wort Gottes festhalten. 안 그러면요, 나는 예배 드리긴 드렸는데 무슨 말을 들었는지 모르고 갈 때가 너무나 많아요. Deswegen gibt es auch sehr viele Fälle, wo sie zwar körperlich im Gottesdienst dabei sind, aber nichts an Gottes Wort festhalten und wieder zurückgehen. 이게 반복되니까 말씀이 있어도 되고 없어도 되는 그런 신앙생활 해버려요. Und wenn sich das immer wieder wiederholt, dann lebt man ein Leben, wo das Wort Gottes wirklich irrelevant ist. 하나님 주시는 말씀을 받는 게 아니라 내가 좋아하는 말씀을 가지고 살아요. Denn sie leben nicht nach dem Wort Gottes, sondern sie hören nur an dem Wort, was für ihn gut klingt. 그래서 예배를 미리 준비하라는 겁니다. Und deswegen sage ich immer, dass ihr euch vor dem Gottesdienst vorbereiten solltet. 분명히 하나님께서 내가 세상 살아갈 답을 주셨는데 그 답이 나와 상관이 없어져 버려요. Denn der Herr hat uns die Antwort gegeben, wie wir leben sollten, doch aber wir halten uns nicht an den Antworten fest. 이건 교회를 나오는 거지 하나님하고는 상관없는 거예요. Dann gehen wir zwar in die Kirche, aber das hat mit dem Gott nichts zu tun. 하나님과 상관이 있으려면 말씀이 통해야 됩니다. Und wenn wir mit dem Herrn verbunden sein wollen, dann müssen wir uns auf dem Wort Gottes konzentrieren. 그래서 신앙생활도 말씀이 없으면 사실은 신앙생활 하는 게 아니에요. Und deswegen, ein Glaubensleben ohne das Wort ist kein richtiges Glaubensleben. 그래서 우리가 예배하기 전에 기도하면서 준비하는 겁니다. Und deswegen beten wir vor dem Gottesdienst. 그러면서 예배할 때 사단의 역사하지 못하도록 흑암결박하는 것이죠. Und deswegen versuchen wir, die dunklen Mächte zu zerstören vor dem Gottesdienst. 그러면서 16절에 이런 말씀하십니다. Und im Vers 16 steht so geschrieben. 또 이와 같이 돌밭에 뿌려졌다는 것은 이들을 가리킴니 곧 말씀을 들을 때에는 즉시 기쁨으로 받으나 그 속에 뿌리가 없어 잠깐 견디다가 말씀으로 인하여 환난이나 박해가 일어나는 때에는 곧 넘어지는 자요.
Ähnlich ist es bei den Menschen, bei denen das Wort auf felsigen Boden fällt. Sobald sie es hören, nehmen sie es freudig auf. Aber sie haben keine Wurzeln, sondern sind unbeständig. Und wenn sie dann um des Wortes willen bedrängt oder verfolgt werden, kommen sie sofort zu Fall. 이 받은 말씀이 오히려 환난과 핍박 속에서 뿌리를 내리는 건데 그 현실에 속아가지고 이 말씀을 붙잡는 게 아니라 현실 따라가는 거예요. Und eigentlich sollten wir das Wort Gottes, wenn die Probleme kommen, immer wieder verwurzelt sein. Doch wenn die Samen auf den Felsen landen, folgen die meisten Menschen der Realität nach. 그러니까 신앙생활은 오래 했는데 신앙에 뿌리가 없는 거예요. Und sie leben zwar lang genug deren Glaubensleben, aber das Wort 18절에 Gottes ist 이런 nicht verwurzelt. 말씀하십니다. Und in Vers 18 steht so geschrieben. 또 어떤 이는 가시 떨기에 뿌려진 자니 이들은 말씀을 듣기는 하되 세상의 염려와 재물의 유혹과 기타 욕심이 들어와 말씀을 막아 결실하지 못하게 되는 자요. Bei anderen fällt das Wort in die Dornen. Sie hören es zwar, aber sie sorgen der Welt, der trügerischen Reichtum und die Gier nach all den anderen Dingen machen sie breit und ersticken es und es bringt keine Frucht. 여러분들이 신앙생활을 못하는 게 아니라 신앙생활 안에 있는데 세상의 염려가 너무 많고 재물에 노예되어 있고 물질의 노예처럼 살아가니까 실제 이 하나님의 축복을 누리질 못하는 겁니다. Und bei den meisten Menschen ist es so, dass sie leben zwar ihren Glaubensleben, doch sie haben immer noch zu viele Sorgen und sie haben innerlich, folgen sie der materiellen Dinge. 주신 말씀이 나를 살리고 나를 살리는 이 말씀이 현장에 또 다른 사람을 살리는 능력의 말씀인데 이런 것들로 인해서 말씀의 열매를 맺질 못하는 거예요. Das Wort sollte an sich in uns eingeprägt werden und dies auch weitergeben können. Doch wenn wir von den materiellen Dingen gebunden sind, dann können wir das auch nicht tun. 당연히 되어야 할 전도운동이 여러분을 통해서 회복되길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass die Evangelisationsbewegung, die natürlich stattfinden wird, durch euch geschieht. 그래서 여러분이 잘못한 게 아니라 이러한 것들이 우리를 속인다는 걸 깨닫기만 하면 됩니다. Und ich sage euch, dass es nicht eure Schuld ist, sondern dass es solche Dinge gibt, die uns täuschen. 그래서 20절에 좋은 땅에 뿌려졌다는 것은 곧 말씀을 듣고 받아 30배나 60배나 100배의 결실을 맺는 자니라. In Vers 20 steht, auf guten Boden ist das Wort bei denen gesät, die es hören und aufnehmen und Frucht bringen. 30-fach, ja 60-fach und 100-fach. 아멘. Amen. 저도 기도할 때 제 마음속에 일어나는 불신앙이 무너지도록 기도합니다. Wenn ich bete, dann bete ich ständig immer dafür, dass ihr Unglaube in mir wirklich verschwinden. 저도 완벽한 사람이 아니잖아요. Denn ich bin ja auch kein perfekter Mensch. 그러다 보니까 시시때때로 자라왔고 성장하면서 배웠고 들었던 것들이 있잖아요. Und ich habe ja auch immer die Dinge in mir immer noch drinne, womit ich aufgewachsen bin. 이런 것들이 하나님의 말씀보다도 더 먼저 올 때가 많아요. Und manchmal kommen diese Sachen vor dem Wort Gottes. 그걸 예수 그리스도 이름으로 꺾어버려야지 그대로 놔두면 안 됩니다. Und die Gedanken, die wir haben, sollten an sich mit dem Namen des Herrn Jesus Christus gebunden sein. 왜냐하면 그런 것들이 응답을 다 막아버리거든요. Denn die Dinge, die halten das Wort Gottes auf. 그러면서 나중에는 하나님께 응답이 없다고 원망해요. Und nachhinein beschweren wir uns an Gott, dass wir keine Antworten erhalten. 하나님이 응답을 안 주신 게 아니라 응답을 주셨는데 못 누린 거예요. Der Herr gibt uns keine Antworten, das stimmt nicht, sondern wir können einfach die Antworten nicht genießen. 아브라함을 보십시오. Guckt euch Abraham an. 아브라함을 부르셔서 주셨던 그 말씀 그대로 성취되어졌습니다. Der Herr hat Abraham sein Wort gegeben und er hatte auch die Worte auch erfüllt. 아브라함이 안 믿은 거지 말씀이 성취 안 된 게 아니잖아요. Abraham konnte zwar nicht glauben, aber das Wort wurde erfüllt. 뿐만 아니라 성경 속에 주셨던 말씀은 다 성취되어졌습니다. Und in der Bibel wurde jedes Wort, das Gott gegeben hat, unbedingt erfüllt. 그래서 지금도 살아계신 하나님께서는 예배를 통해서 말씀을 주고 계시는 겁니다. Und auch heute gibt der lebendige Gott durch den Gottesdienst sein Wort. 그래서 예배가 중요한 거예요. Und deswegen sind die Gottesdienste auch so wichtig. 혼자 스스로 교회 안 나오고 신앙생활해도 상관은 없어요. Es spielt keine Rolle. Okay, man kann auch zu Hause online den Gottesdienst feiern. Das ist 하지만 하나님께서는 교회를 세워서 성취하실 말씀을 주시고 그 교회를 통해서 이루어 가시는 미션들이 있단 말이죠. Aber der Herr hat die Gemeinde aufgestellt und hat die eigene Mission für die Gemeinde gegeben.
그걸 함께 누리는 것입니다. Und um dies gemeinsam zu genießen, ist wichtig. 사도행전 27장 23절로 24절에 바울에게 주신 말씀이죠. In Apostelgeschichte Kapitel 27, Verse 23 bis 24 wurde das Wort an Paulus gegeben. 풍랑의 위기 속에 주셨던 그 말씀 그대로 아무도 상함을 받지 않고 276명이 다 구원받았죠. Und es ist das Wort, das Paulus mitten im Sturm bekommen hatte und alle 276 Mann wurden gerettet. 그래서 도착한 섬이 멜리데 섬이었습니다. Und die Insel, auf der sie ankamen, war Melite. 지금은 몰타 공화국이 되어졌죠. Und heute nennt man sie Malta. 이와 같이 하나님의 말씀은 반드시 성취된다는 것을 기억하시기 바랍니다. Und deswegen sollten wir niemals vergessen, dass die Worte Gottes wirklich erfüllt werden. 그래서 우리가 이 말씀이 우리에게 각인되고 뿌리내리고 체질화되는 시스템들을 만들어가는 거예요. Und deswegen bauen wir ein System auf, wo das Wort in uns verwurzelt und eingeprägt und zu unserer Verfassung werden kann. 아무래도 우리의 생각과 마음을 통해서 이게 각인되니까요. Denn die Dinge werden ja an sich ja nach unseren eigenen Gedanken eingeprägt. 그래서 화장실에도 기도 제목 같은 거 다 붙여놨잖아요. 기도하시라고. Deswegen haben wir auch die Gebetsthemen sogar auf unsere Toiletten draufgeklebt. 그 말씀 받고 포럼하지 않으면요, 이 말씀이 사라지고 없습니다. Aber wenn wir nicht an dem Wort festhalten und das Wort immer wieder wiederholt sagen und unter uns aufklären, geht das verloren. 우리와 우리 후대들을 위해서라도 이 문화를 회복해야 돼요. Und dieses System sollten wir genau nur sogar für unsere Nachfahren wiederherstellen. 그렇지 않으면 교회는 다녔는데 내게 주신 말씀이 없어요. Deswegen gehen wir zwar in die Kirche, aber wir haben kein Wort für uns festgehalten. 우리는 사도행전에 나타난 그 응답 그대로 하나님 말씀 성취를 보는 그 일의 증인 되길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr die Worte Gottes festhalten könnt, die uns bereits gegeben worden sind. 왜냐하니까 이렇게 하나님 주신 말씀이 내 안에 망대로 세워져야 하나님께서 이루시는 전도와 선교가 보이기 시작하기 때문에 그래요. Und das Wort Gottes sollte in uns als ein Wachturm errichtet werden, sodass wir die Mission sehen können. 하나님은 전도와 선교를 중심으로 지금 세계를 움직이고 계신단 말이죠. Denn der Herr führt die Welt, sodass die Missionierung verwirklicht werden kann. 그런데 내 안에 말씀이 없으면 그게 안 보이는 거예요. Aber wenn wir das Wort Gottes nicht in uns tragen, können wir das auch nicht sehen. 오로지 내 문제, 내 갈등에 붙잡혀 버리는 거예요. Dann werden wir ständig nach unseren eigenen Problemen und Schwierigkeiten gefangen. 그런데 오늘 풍랑내에서 붙잡히지 않고 하나님의 말씀을 붙잡으니까 멜리데 섬에 향한 하나님의 계획을 보게 된 겁니다. Doch als sie im Sturm an dem Wort Gottes festhielten, konnten sie auf der Insel Malta ankommen. 그래서 문제처럼 보이지만 하나님은 복음이 필요한 현장으로 우리를 이끄시는 것입니다. Es scheint zwar wie Probleme aus, doch der Herr führt uns immer zu den Missionierungen. 이번에 프락티쿰을 하는데 우리 예은이가 병원에 하게 됐어요. Und meine Tochter Jön muss eine 2-wöchige Praktikum für die Schule absolvieren und sie ist auch im Krankenhaus. 병원에 여러 가지 부서가 있잖아요. Und es gibt ja viele verschiedene Abteilungen. 근데 선생님이 다른 사람들 먼저 다 기회를 주고 자기만 기회를 맨 나중에 줬다는 거야. Aber ihre Lehrerin hatte ihren Wunsch auf den niedrigsten Priorität gelegt. 그러니까 좋은 과는 다 다른 사람이 한 거예요. Und all die guten Abteilungen wurden bereits von den anderen Leuten eingenommen. 남들이 안 하는 과만 딱 남은 거예요. Und genau die Abteilungen, wo die Schülerinnen nicht gehen wollten, wurde sie zugewiesen. 혈액과하고 뭐 발 그쪽이 있나 봐요. Es geht um Blutabteilung und Richtung. 그래서 항의하려다가 기도했대요. Und sie wollte zwar sich beschweren, doch sie hat es gelassen. 거기에도 하나님의 계획이 있지 않겠냐. Denn sie meinte, da muss auch ein Plan Gottes sein. 우리가 말로만 하나님 믿는다 하는 게 아니라 실제 내 삶에서 하나님을 인정하는 것이 신앙생활이다. Und im Glaubensleben ist es wichtig, dass wir nicht nur sagen, dass wir wirklich nach dem Wort Gottes leben, sondern dass wir dies auch wirklich tun. 다들 얘기해 보면 믿음이 천하장사예요. Und immer wenn man mit den Leuten redet, denkt man sich, dass deren Glaubensleben wirklich perfekt lebt. 얼마나 똑똑한지 몰라요. Man weiß nicht, wie schlau die Menschen sind. 근데 자기 문제 앞에서는 그렇지 못하는 경우가 너무 많습니다. Doch in den meisten Fällen ist es so, dass sie, wenn sie vor ihren eigenen Problemen stehen, so nicht so handeln können. 하나님은 교회에만 계시는 게 아니라 우리의 삶 속에 함께하고 계십니다. Der Herr ist nicht nur unsere Gemeinde, sondern ist auch jetzt mit uns. 왜냐하면 이러한 모든 과정을 통해서
하나님의 나라의 일이 이루어짐을 우리는 사도행전을 통해서 확인하고 있습니다. Doch wir können durch die Apostelgeschichte sehen, dass durch diese Prozesse der Herr uns führt. 마가 다락방에 임하셨던 그 성령님께서 완벽하게 인도하시잖아요. Der Heilige Geist, der auch im Markus Dachboden war, führt uns vollständig. 부활하신 주님께서 감람산에서 주셨던 마지막 그 말씀이 그대로 성취되어지지 않습니까? Und all die Worte, die der Herr, nachdem er auferstanden ist und auf dem Ölberg gegeben hat, wird in Erfüllung gebracht. 그래서 우리의 안에 말씀의 망대가 있어야 문제와 사건, 위기 속에서 내 생각대로 가는 게 아니라 말씀대로 인도받게 되는 겁니다. Deswegen sollten wir die Wachtürme des Wortes in uns errichten, sodass wir in Problemen und Schwierigkeiten der Wort folgen können. 그러니까 다윗은 위기 속에서 말씀이 나를 살렸다라고 고백했어요. Und Paulus bekennt auch, dass in Schwierigkeiten das Wort ihn gerettet hat. 이 말씀이 실제 내 안에 살아서 역사하면요, 엄청난 비밀의 역사들이 일어나기 시작합니다. Und wenn das Wort wirklich in uns lebt und wirkt, dann passieren unglaubliche Dinge. 말씀 자체가 살아서 운동력이 있기 때문에요, 우리의 마음, 생각, 이 모든 질병까지도 하나님이 치유해 버리시는 겁니다. Und das Wort ist lebendig und wirksam und kann all unsere Gedanken ändern. 그러면서 멜리데 섬에 가 보니까 멜리데 섬에는 하나님의 말씀이 없었죠. Und auf der Insel Melite gab es das Wort Gottes nicht. 그러니까 당연히 복음이 증거되지 않는 현장은 다른 것이 장악할 수밖에 없습니다. Und ein Feld, wo das Wort Gottes nicht eingeprägt ist, wird von den anderen Dingen besessen. 하나님이 없으니까 우상이나 무속이나 미신이 그 현장을 장악하는 겁니다. Weil das Wort Gottes nicht gab, war die Insel Melite voll mit Götzendienste. 당연히 영적 사실을 모르니까 영적 사실 없는 지식만 쌓아 올리는 거예요. Und weil sie die spirituelle Fakten nicht haben, herrschen andere Dinge über die Insel. 그래서 세상에 많은 학자들과 유명한 사람들이 세상에 좋은 일을 하려고 하는데 세상은 더 어려워지는 겁니다. Und deswegen versuchen sehr viele schlaue Menschen ihr Bestes zu tun, sodass die Welt besser wird, aber die Welt fällt immer wieder in Schwierigkeiten. 영적인 걸 모르니까 제대로 할 수가 없는 거죠. Weil sie die geistig-spirituelle Fakten nicht kennen, tun sie immer falsch. 오늘 성경 보시기 바랍니다. Schaut euch den heutigen Predigtext mal an. 사도행전 28장 3절로 6절 말씀 보시기 바랍니다. Schaut euch mal Apostelgeschichte, Kapitel 28, Verse 16 mal an. 바울이 나무 한 묶음을 거두어 불에 넣으니 뜨거움으로 말미암아 독사가 나와 그 손을 물고 있는지라. 3절. Als nun Paulus einen Haufen Reisig zusammenraffte und aufs Feuer legte, fuhr wegen der Hitze eine Schlange heraus und biss sich an seiner Hand fest. 그러니까 원주민들이 어떻게 생각합니까? Und was haben die Einheimischen dabei gedacht? 이 사람은 저주받은 사람, 살인한 자구나 라고 생각한 거예요. Sie dachten, dass Paulus jemand sei, der verflucht worden ist oder ein Mörder ist. 대부분의 사람들이 그렇거든요. Und die meisten Menschen haben ihn auch so betrachtet. 하나님 주신 말씀이 없으면 내게 뭔가 좋은 일이 생기면 축복이라고 생각하고 문제가 오면 뭔가 버림받은 것처럼 착각하게 돼요. Und wenn man das Wort Gottes nicht hat, denkt man, wenn man Schwierigkeiten bekommt, dass man verflucht sei. Und wenn die Antworten kommen, dass diese Person gesegnet sei. 하나님의 약속의 말씀이 없으니까 그럴 수밖에 없지 않겠습니까? Aber das ist auch kein Wunder, wenn sie das Wort Gottes nicht haben. 뭔가 내 일이 잘 풀려야 좋다라고 생각하는 거예요. Denn man denkt immer, wenn alles nach ihrem Plan läuft, dass man alles im Guten. 사실은 그게 멸망의 길로 가고 있는지도 모르는 거죠. Aber die Menschen, sie wissen nicht mal, dass es ein Weg zur Versagung ist. 조금 어려우면 버림받은 것처럼 안 되는 것처럼 자꾸 착각하게 만듭니다. Und wenn sie irgendwelche Schwierigkeiten erhalten, denken sie direkt, dass sie bereits verflucht worden sind. 그러니까 호들갑을 떠는 거예요. Und deswegen überreagieren die auch. 여러분들은 언약 붙잡으시기 바랍니다. Aber ich hoffe, dass ihr euch an dem Wort, an dem Bündnis Gottes festhaltet. 바울에게 독사가 물려서 문제가 와도 사실은 상관없습니다. Als Paulus von der Schlange gebissen wurde und Probleme käme, wäre es gar kein Problem für ihn gewesen. 그런데 하나님은 그것을 통해서 하나님 살아계심을 나타내신 겁니다. Aber der Herr hat durch ihn gezeigt, dass er auch lebendig ist und mit ihm ist. 하나님 나의 문제, 나의 어려움을 통해서 하나님 살아계심을 증거하게 하여 주옵소서. Herr, lass uns durch mich den Einheimischen beweisen, dass du wirklich lebst und wirksam bist. 그러면서 주의해야 될 게 있어요. Aber es gibt etwas, worauf wir achten sollten. 6절에 보니까 바울이 뱀에 물려 독사에 물렸는데 죽질 않는단 말이에요. In Vers 6 steht,
dass der Paulus nicht tot umfiel, obwohl er von der Schlange gebissen wurde. 그러니까 또 바울을 신이라고 얘기해, 신. Und deswegen haben die Einheimischen gesagt, dass er ein Gott sei. 여러분들은 응답이 와도 교만해지지 마시기 바랍니다. Aber ich hoffe, dass ihr, auch wenn ihr die Worte Gottes auch wenn die Antworten kommen, dass ihr nicht abgehoben werdet. 옛날 치유사역했던 사람들이 여기에 많이 빠져버려요. Und die meisten Menschen, die früher die Heilungsbewegung gemacht haben, verfehlten in so 조금 einer 응답이 오면 자기가 뭔가 대단한 것처럼 착각한단 말이에요. Denn wenn sie kleine Antworten erhalten haben, hatten sie sich so gefühlt, als ob das ihres Weges getan worden ist. 하나님은 그리스도를 증거해서 이 그리스도가 영광받기를 원하시는데 지가 영광받아가지고 지가 대단한 것처럼 이런 사람들이 너무 많아요. Denn der Herr erfüllt seine Worte, sodass er die Ehre erhaltet. Doch die Menschen, die versuchen die Ehre auf sich zu. 우리의 모든 역사는 하나님의 영광, 그리스도의 복음을 증거하기 위함임을 기억하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr niemals vergesst, dass all die Arbeit, die wir tun, für die Ehre Gottes ist. 그러니까 그 현장에 가니까 하나님께서는 현장에 구원받을 사람과 사명자를 딱 준비해 놓으신 거 있죠. Und Gott hat am Orten Menschen vorbereitet, die gerettet werden und Menschen mit einer Berufung. 그 지역의 제일 높은 사람 보블리오를 만나게 된 겁니다. Und Paulus konnte den Publius begegnen, der die höchste Position auf der Insel 자꾸 hatte. 우리 전도하면 이렇게 약한 사람들만 만나는데 그 지역의 최고 높은 사람 만나야 돼요. Auch wenn wir evangelisieren, sollten wir nicht nur die Menschen, die in der unteren Klasse sind, treffen, sondern auch die Menschen, die eine höhere Position haben. 왜냐하면 하나님이 전도운동을 위해 준비해 놓은 사람들이 있다란 말이죠. Denn es gibt Menschen, die der Herr für seine Evangelisierung vorbereitet hat. 그래서 현장 전도 나가보면 어린이 전도가 제일 많이 돼요. Und wenn man ins Feld hinausgeht und die Menschen evangelisieren will, dann kann man erkennen, dass die Kinder am meisten evangelisiert werden. 그러니까 어린이들이 좀 만만해 보였나 봐요. Denn ich glaube, das liegt daran, weil sie dachten, dass die Kinder eher naiver sind. 내가 복음 전하기 좋은 사람이 아니라 하나님이 준비한 사람 찾아야 돼요. Wir sollten nicht nach den Menschen schauen, die wir wirklich gut evangelisieren können und gute Chancen bei denen haben, sondern wir sollten die Menschen evangelisieren, die bereits von dem Herrn berufen worden sind. 왜냐하니까 사도 바울이 사역을 가면 순회하면서 볼 때 지역마다 하나님이 준비한 사명자들이 만나지지 않습니까? Denn wenn wir die Apostelgeschichte durchlesen, können wir sehen, dass der Herr für den Paulus die Leute vorbereitet hat und berufen hat. 빌립보의 루디아, In Philippus die Lydia, 고린도의 브리스길라와 아굴라, die in Korinther Priscilla und Aquila, 데살로니가의 야손. der Jason in Thessaloniki. 그 얘기는 그 지역을 위해 하나님이 준비한 사람들이 있더라는 거예요. Und das heißt, dass es Menschen gibt, die für die Evangelisierung Gottes bereits vorbereitet worden sind. 우리가 우연히 그곳에 살고 있는 게 아니라 하나님은 그 지역을 언약 잡은 여러분에게 맡기신 줄 믿으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr niemals vergesst, dass ihr nicht zufällig in euren eigenen Feldern lebt, sondern für die Menschen, dass es auch vorbereitete Menschen gibt. 그러면서 하나님 보블리오를 만났는데 그 부친이 아프게 되면서 그를 치유하게 되죠. Und der Paulus hat auch den Vater des Publius geheilt. 그래서 어떤 사건이나 문제를 자세히 보시기 바랍니다. Und deswegen, ich hoffe, dass ihr wirklich die Ereignisse und Dinge, die passieren, genau anschaut. 하나님은 문제와 사건을 통해서 하나님을 나타내실 때가 많거든요. Denn der Herr zeigt sich auch durch Probleme, in Schwierigkeiten, Situationen oder durch Ereignisse. 그래서 문제에 눌리지 말고 염려하지 말고 그것이 하나님을 나타내는 증거가 되도록 기도하는 겁니다. Deswegen werdet nicht von den Schwierigkeiten und Problemen getäuscht, sondern denkt daran, dass der Herr dadurch wirklich wirkt. 보블리오 부친이 치유받고 나니까 많은 병자들이 온 거예요. Und als der Vater von Publius geheilt worden ist, kamen viele Kranke zu Paulus. 이걸 의사 누가가 기록한 겁니다. Und das hatte der Lukas aufgezeichnet gehabt. 그 얘기는 뭡니까? Was heißt das? 의술로 고치지 못한 걸 하나님은 전도자를 통해서 해결하게 하시는 거예요. Sogar die Krankheiten, die ein Arzt nicht lösen konnte, hat der Herr durch den Paulus, einen ganz normalen Evangelist, geheilt. 어떻게 보면 세상이 해결하지 못한 문제를 언약 잡은 여러분들이 해결할 수 있음을 확신하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr durch das Wort Gottes die Dinge auch tun könnt, was die weltlichen Menschen nicht tun können. 예전에
김미중 원사님하고 은용이가 이 말타에 갔다는 얘기를 들었어요. Und früher habe ich mitbekommen, dass die älteste Kiel und ihrem Sohn Önjung auf Malta waren. 우리 기회가 되면 우리 랩런트들도 여기서 같이 수련회 하고 싶어요. Und wenn wir die Gelegenheit haben, würde ich gerne, dass wir mit unseren Remnants dort ein Camp durchführen. 실제 이 멜리데 섬의 최초 그리스도인이 보블리오가 되어지고 최초의 목사가 되어집니다. Und der Publius wurde auch der erste Evangelist und der erste Christ auf Malta. 그래서 지금 그 기념 교회가 있습니다. Und es gibt immer noch eine Kirche dafür. 또 바울이 배가 부서졌잖아요. Und das Schiff von Paulus wurde ja zerstört. 그걸 기념한 교회도 있다고 해요. Und es gibt auch eine Kirche, die dies symbolisiert. 이 성경이 이야기가 아니라 실제 역사임을 확인할 수 있는 거죠. Und da können wir nochmal bestätigen, dass die Bibel keine Erklärung oder sonst was sei, sondern auch historisch wirklich aufgezeichnete Werte auch. 그래서 여러분의 인생도 실제 사도행전과 같이 하나님 나라에 기록되고 있음을 기억하시기 바랍니다. Und ich hoffe, dass ihr niemals vergesst, dass auch eure Geschichten wie die Apostelgeschichte aufgezeichnet wird. 여러분들이 얘기하는 거 하늘나라에 다 기록했어요. Denn alle Dinge, die ihr gerade sagt, wird im Reich Gottes aufgezeichnet. 그래서 항상 믿음의 말 하시기 바랍니다. Und deswegen hoffe ich, dass ihr wirklich das Wort Gottes wirklich spricht. 항상 축복의 말 하시기 바랍니다. Und ich hoffe, dass ihr wirklich die segnungsvolle Worte spricht. 결론입니다. Kommen wir zum Schluss. 하나님의 말씀은 반드시 성취되어집니다. Die Worte Gottes wird in Erfüllung gebracht. 그래서 우리 안에 예수님께서 가르쳐 주신 말씀의 망대가 세워지시길 주님의 이름으로 축복합니다. Und deswegen segne ich euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr den Segen, dass ihr den Wachturm des Herrn Jesus Christus in uns errichtet. 그래서 작년까지는 24, 25 영원이라고 우리가 기도하며 인도받았죠. Letztes Jahr hatten wir für die 24 Stunden, 25 Stunden und für die Ewigkeit gebetet. 그래서 이걸 좀 더 올해는 구체적으로 하기 위해서 아침, 낮, 밤에 도전하는 것입니다. Und dieses Jahr wollen wir mehr ins Detail gehen, deswegen wollen wir dies auch morgens, Tag und nachts praktizieren. 그래서 나의 안에 어떻게 망대를 세울 것인가 이걸 놓고 기도해야 되지 않겠습니까? Und ich hoffe, dass ihr dafür betet, wie ihr den Wachturm Gottes in euch errichten. 그걸 그래서 우리가 아침에 내 생각으로 잡히는 게 아니라 예수님께서 주신 이 말씀이 내 안에 망대가 되도록 그래서 우주를 정복할 만큼 힘을 얻으시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr morgens beten könnt und danach nachdenken könnt, wie ihr wirklich den Wachturm Gottes errichten könnt. 그래서 혼자 있는 시간에 구원의 감사와 감격이 회복되시기 바랍니다. Und ich hoffe, dass ihr in der Zeit, wo ihr alleine seid, die Dankbarkeit und die Freude über die Errettung wiederherstellt. 우리의 염려와 근심 때문에 이 축복과 감사를 다 뺏겨 버렸어요. Denn wir verlieren all unsere Freude und Dankbarkeit durch unsere Sorgen. 이제는 염려와 근심에 잡히는 게 아니라 나를 구원해 주신 그리스도로 충만해 주셔서 감사의 감격에 충만해지시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass ihr nicht durch die Sorgen und Katastrophen euch gebunden werdet, sondern wirklich das Wort Gottes wiederherstellt durch die Dankbarkeit und die Freude. 나이 50이 넘으면 얼굴에 표시가 난답니다. Und man sagt, dass wenn man über 50 Jahre alt ist, dass man die Emotionen im Gesicht sehen kann. 거울 보시고 나는 뭘로 충만한지 확인하시기 바랍니다. Und ich hoffe, dass ihr euch mal in den Spiegel schaut und schauen könnt, womit ihr erfüllt wurdet. 지금도 하나님은 하나님 나라의 일을 이루어 가고 계십니다. Denn der Herr ist auch jetzt lebendig und arbeitet für das Reich Gottes. 하나님 주시는 이 은혜로 특별히 독일의 12지역 70현장 1,000망대를 세우는 이 응답을 함께 누리길 원합니다. Und ich möchte, dass wir gemeinsam den Segen Gottes wirklich genießen. 또 새로운 현장으로 우리 라이프치히에 그런 시스템들이 세워져 가고 있고 앞으로 쾰른에도 세워질 예정입니다. Und wir planen jetzt in Leipzig und in Köln so ein System aufzubauen. 그래서 일단 12지역에 이런 시스템들이 세워놔서 독일 모든 사람들이 복음 듣고 운명에서 해방되도록 또 그 일에 여러분들이 최고로 쓰임받도록
주님의 이름으로 축복합니다. Und ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass wir nun in 12 Regionen erstmal die Systeme aufbauen, sodass alle Leute, die hier in Deutschland leben, das Wort Gottes empfangen können. 기도하겠습니다. Lass uns beten. 사랑의 하나님 감사합니다. Lieber Herr, wir danken dir. 부활하신 주님께서 주셨던 그 말씀이 그대로 성취됨을 확인하게 하시니 감사합니다. Wir danken dir dafür, dass all die Worte, die du uns gegeben hast, in Erfüllung gehen. 그래서 우리의 마음속에 예수님께서 가르쳐 주신 것으로 말씀의 망대가 서게 하여 주옵소서. Und lass uns mit den Worten Gottes, die du uns gegeben hast, ein Wachturm errichtet werden in uns. 그래서 문제, 갈등, 위기 속에서 하나님이 이루어 가시는 그 응답을 보게 하여 주옵소서. Und lass uns in unseren Schwierigkeiten und Problemen deine Sachen sehen. 그래서 언약 잡은 이분들이 나아가는 모든 현장에 흑암 권세가 무너지며 운명에 묶인 자들이 해방되어지며 오직 그리스도의 영광을 나타내게 하여 주옵소서. Und lass auf all unseren Wegen die Dunkelheit gebrochen werden und die Menschen von ihren eigenen Schicksal gebunden werden. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 Wir 기도드렸습니다. danken dir und beten im Namen des Herrn Jesus Christus. 아멘. Amen.